Hey, ciao zusammen, hier herzlich willkommen zum heutigen Beitrag. Sorry, aber ich sehe ein bisschen verknittert aus. Ich bin auf einem Wochenendausflug und dann habe ich auch wieder im Auto gepauset. Geht aber gerade am ringsten so. Und ich bin hier in Encinitas. Also, ja, technisch gesehen ist es nicht ganz richtig. Ich bin eigentlich näher bei Cardiff by the Sea. Und wo wir hier sind, das ist der San Elijo State Park. Und ich bin auf der Suche nach Wellen, basically. Ihr seht, es hat zwar keinen Wind. Im Moment haben wir viel Onshore-Wind, der das Ganze dann so grübelt macht und ein bisschen aufgewühlt. Und dann ist halt nicht viel zu wollen. Er muss die Wellen so klein sein. Und jetzt heute Morgen, es ist 10:06 Uhr, ist es zwar nicht windig. Und von dem her haben wir hier so ein bisschen klarere, ein bisschen sauberere Bedingungen. Aber ihr seht, also viel raus zu quetschen ist nicht da. Aber ich gehe auch gleich kurz rein, weil ja, man ist ja schon da unten, man hat Zeit, es ist Sonntag. Und dann wäre es ja blöd, ja, wenn wir gleich nicht ein bisschen betteln, sozusagen. Ich muss mal schauen, die schon eine Zeit nicht mehr jünger waren. Wer das gesehen, für mich war es so neu, sie haben umgebaut. Sie haben eine neue Strassenführung gemacht. Und ich muss sagen, als ich das letzte Mal bei Thun war, hatte ich Mühe, mit dem Velo in die Stadt zu kommen, weil sie dort mit der Verkehrsführung ein bisschen rumbasteln sind. Und jetzt haben sie hier angefangen. Jetzt müsst ihr mal schauen. Ich habe gestern, als ich mit dem Velo noch eine kleine Runde gemacht habe, ein paar Sachen aufgenommen. Jetzt haben sie ja hier Velowege gemacht für beide Richtungen. Und dann links davon Absperrungen, so Randsteine. Aber nachher, links davon, ist wieder ein Veloweg. Aber dann nochmal neu in einer Fahrrichtung. Und auf der anderen Strassenseite ist dann noch ein Veloweg für zurück. Also, es hat nur noch Velofahrer überall. Und typisch Amis. Oder zuerst gar nichts und dann einfach viel zu viel. Kein Mittelweg, das kennen sie hier nicht. Und dann ein bisschen weiter vorne, 1 Kilometer weiter vor, haben sie also aus all diesen Velowegen ist jetzt hier nur noch eine Velospur. Und dann rechts davon, die Fußgänger müssen im Sand rumstockeln. Sie haben nicht einmal einem Fußgänger ein bisschen Trottoir gegönnt. Aber dann auf dem Heimweg, es wird noch schlimmer, haben sie nachher noch eine Velospur und dann ein Schild, das heisst, keine Fußgänger auf dem Veloweg. Also jetzt müssen die Armen sicher zu Fuß hier durch das Gestrüpp durchkämpfen. Das ist zu viel. Also viel schlauer sind sie hier unten auch nicht. Das kann ich nicht mehr. Aber ich habe das Gefühl, wenn sie unserer Lehrer seinerzeit eine ähnliche Aufgabe gestellt und gesagt, macht da das Beste aus dieser Situation, versuchen die zu verbessern und wir irgendwie so etwas abgeliefert hat, hat es geheissen, nein, zurück an den Start, das können wir nicht so machen. Aber ja, sie wissen es ja besser, gell? Und Kohle haben sie offenbar auch, dann kann man das in 2-3 Jahren auch wieder ändern, ist doch kein Problem. Und sieht man sein halbes Jahr lang einen Füssling angehabt zum Surfen. Ich habe in der Zwischenzeit auch ein paar andere Videos gemacht, bevor ich jetzt wieder zurückgehe zum Doc-Filmen. Habe ich ein paar Sachen selber ausprobiert. Ein Film war, wie ich Zucker aufgehört habe. Also keine Esswaren mehr essen, wo irgendwie Zucker drin ist. Und das war eine Herausforderung schlussendlich. Das ist noch ein spannendes Video, was das so hat gebraucht und wie es eben auch in die Hose ist gegangen und ich ein paar Anläufe gebraucht. Das andere Video war, was ich etwa machen kann, wenn ich manchmal ein bisschen das Gefühl habe, nicht im ganzen Kontrolle. Auch junger ist man manchmal an einem Punkt, wo man das Gefühl hat, es türmt sich alles ein bisschen auf und der Ausweg ist nicht ganz so offensichtlich. Hier geht es übrigens an den Strand. Da kann ich etwa gleich kurz. Und das letzte Video war über das Einwandern. Wer das jetzt das Gefühl hat, dass da unten gute Chancen hat, falls da jemand Amerika als Traumdestination hat, habe ich so ein bisschen meine Tipps gegeben. Wer Interesse hat, würde mich natürlich freuen, tue ich den Link unten in die Beschreibungen. Geht doch dort mal reinschauen. Sie sind zwar auf Englisch, aber das ist mein Englisch und dann versteht ihr das ohne Probleme. Wenn man die Linsen putzt, hat man ja ein klares Bild.
So, ich gehe jetzt gleich surfen. Ich habe einfach ein bisschen Angst, wenn ich länger warte, dass der Wind wieder kommt und dann ist dann nichts mehr. Es wäre heute Morgen auf die 11 ist High Tide. Und das bedeutet dann, dass es manchmal noch so ein bisschen hilft, dass die Wellen ein bisschen grösser werden. Aber die Voraussage oder die Wetterprognose sagt, dass es ab 9 Uhr einfach wieder mit Wind kommt. Und dann gehe ich jetzt gleich und dann gehe ich einfach ein bisschen schwattern, ein bisschen den Ring unter Wasser haben, das tut etwa gut. Und dann gehe ich noch ein bisschen aufs Velo, gehe dann noch ein Ründchen drehen, dann kann man noch gut Richtung am Meer entlang bis Delmar und nachher ein bisschen ins Landesinnere hat es noch so ein bisschen Hügel und das ist auch noch so ein bisschen spannend. Da machen wir so etwas. Aber jetzt mal surfen, das Wasser ist mittlerweile 18 Grad, das bedeutet auch von unten kann ohne Füßchen ins Meer, weil ich habe früher vom Snowboarden nachher habe ich auch einmal zu viel Scheich abgefroren und dann ist einfach meine Durchblutung nicht mehr so gut. Und dann, wenn es ein bisschen kühler ist, also so 17, 16 Grad oder kühler und ich da eine Stunde, 2 im Wasser hocke, da in einen eiskalten Scheich und spüre dann nichts mehr und so fängt der Zöpf an und mit den Schuhen habe ich einfach kein Problem. Aber eben, wie gesagt, 18 Grad, das bedeutet, ja, da kann man jetzt langsam kann ich jetzt treiben, nicht mehr der Einzige, der aussieht wie eine Ente. Ja gut, dann würde ich sagen, ich wünsche euch einen guten Sommer und hoffe auch, dass die Wärme langsam ist gekommen. Ich glaube, was ich so von Berichten höre, freut mich immer aus der Schweiz zu hören. Habt ihr ja gut daheim und das ist natürlich cool, freut mich und wir hoffen alle, es bleibt doch so. Also, liebe Grüße von hier, bis zum nächsten Mal. Tschüss.